Für das Intro von Wheels würde ich mit dem Zeigefinger starten. Und zwar auf der fünften Seite im fünften Bund. In der Strophe haben wir einen ziemlich ähnlichen Aufbau. Übrigens basiert der ganze Song immer auf derselben Akkordfolge, für diejenigen, die es interessiert. Das ist ein E-Dur. Durch den kleinen Finger haben wir ganz kurz ein E-Sus 4, der mit dem Pull-Off und mit dem Hammer-On und mit dem Pull-Off holen wir uns das E-Dur zurück. In dem Pre-Chorus ist es so, dass es da verschiedene Gitarren gibt, die da spielen. In dem Refrain, man könnte ihn auch Chorus nennen, haben wir genau dieselbe Rhythmik wie die, die wir gerade schon auseinandergefriemelt haben. Wir kommen zum Gitarrensolo. Für viele wahrscheinlich so der wichtigste Part, weil Gitarrensolos spielen ja einfach super cool ist. Und das ist auch wirklich gar nicht so ein ganz so schweres Solo. Wir starten auf der dritten Seite im siebten Bund.